Look at these. Willkommen zum digitalen Lagerfeuer, das eigentlich ein echtes Lagerfeuer ist, bei dem Kevin digital dabei ist. Film mal den digitalen Hallo TV. Kevin. Kevin? Guten Tag. Film mal Kevins Tastatur. Kevin ist heute ein Laptop mit einer GTX 1050. Das ist die beste Grafikkarte, die Kevin je hatte. Wir haben ihn verwandelt. Er ist jetzt noch mehr wert als vorher. Das ist deep. Ja, vor allem ich habe gesagt noch mehr wert. Das heißt, er war vorher auch schon viel So, wert. er ist einfach mehr wert als der Laptop, als das Mensch. Genau. Das ist so. Es ist jetzt eine Beleidigung, es soll keine Beleidigung sein. Es soll einfach nur zeigen, wie wertvoll dieser Laptop ist. Nein, er ist gar nicht so wertvoll, aber hey. Es gibt wirklich bessere, aber reicht vollkommen aus für. Ja, es gibt alles bessere, zum Beispiel das neue MacBook Pro Retina 15 Zoll. Ja, das. Nee, lieber nicht. Wir müssen so 10 Minuten wieder machen, so richtig. Genau so 10 Minuten, 1 Sekunde, damit wir die Werbung mitnehmen. Wo wir gar nicht monetarisieren, aber trotzdem. Auf meinem alten Kanal monetarisiere ich. Wir könnten da neu anfangen. Als ob du da. Ein neues wie, Beginn. wie hast du das eingerichtet? Wenn wir älter. Geht das jetzt mittlerweile nicht? Nur noch, wenn man eine bestimmte Abonnentenanzahl hat? Ach stimmt, ich glaube, es wurde mir wieder weggenommen, seit es mit den 1000 Abonnenten drin ist. Das ist aber noch gar nicht lange. Bis vor einer Weile konnte ich ja noch monetarisieren. Ich wollte sagen. Okay, wir nehmen einfach Mensch TV und schieben hier auf meinen alten Kanal. Das war doch diese Zeit, da hat noch nicht jeder YouTube gemacht. Wobei, So braucht man die Funktion noch nicht. Mensch TV hat mehr Abonnenten als mein Kanal. Mist. Geld oder Abonnenten? Geld oder Reichweite? Geld oder Es wäre Reichweite? geil, wenn man so eine Monetarisierung einfach auf einen anderen Kanal übertragen könnte. So. Würde gar Weil keinen Sinn eigentlich ergeben. haben wir ja mehr Abonnenten, also eigentlich wäre das sinnvoller für Ja, ich glaube, YouTube. mein alter Kanal hat keine Monetarisierung mehr. Ich hatte auch irgendwie meine ganzen. Meinst du, wir haben das weggemacht? Vermutlich, weil es dürfen jetzt nur noch Leute mit 1000 Abonnenten monetarisiert sein. Dann dürfen nur noch monetarisiert sein dürfen oder nur noch monetarisiert werden. Weil wenn es nur noch monetarisiert werden ist, ab 1000 Abonnenten, dann habe ich noch Monetarisierung. Der Herminatz ist konzentriert. Was machst du gerade? Zockst du gerade? Oder Also, genießt du einfach das Feuer? nein, noch bitter. Weißt du, Kevin, du bist jetzt digital dabei eigentlich. Also, ich finde, du musst dich mal ein bisschen am Feuer wärmen. Geh näher ran. Mein armer Laptop. Oh, Junge! I gotta kill you. I gotta Your kill you. family. Okay, nein, kein Threat, nein. Ich mach Ich ein bin Thread auf auf Twitter. Feuer. Bin auf Ich mach ein Feuer. Thread auf Twitter gegen das Größe. So fing alles an zwischen den beiden. Oh, okay, jetzt sollten wir mal einen Shoutout machen und. Ja, warte mal. Jetzt, wo wir am Thoughtful Lagerfeuer sind, müssen wir vielleicht mal ein gewisses Thema besprechen auch. Was kommt jetzt? Dass ein gewisser Mensch jetzt nicht mehr ganz zu uns gehört. Ja, gut, also. Liz hat gesagt, dass sie momentan eh keine Lust auf YouTube hat. Und dass von ihr ja auch eh wenig Videos gekommen sind, solltet ihr selbst gemerkt haben. Dementsprechend ist sie jetzt erstmal nicht mehr ein wirkliches Kanalmitglied bei uns. Was aber halt eher damit zusammenhängt, dass sie eh nichts mehr hochladen will und kein Interesse mehr an der Plattform hat. Und nicht unbedingt mit uns persönlich. Also wir haben noch Kontakt mich nur zu auf ihr. Twitter blockiert. Ja gut, es gibt halt Leute, die blockieren einfach, sobald sie irgendwas nicht interessiert, ne? Und dann gibt es Leute, die blockieren, weil sie was gegen die Person persönlich haben. Das ist Kevin, was hast du dich auch auf Twitter blockiert? Ich weiß nicht. Warte. Also so wichtig scheint es nicht zu sein. Ich würde sagen, Liz. Nein, hat sie nicht. Okay, sie hat nur mich blockiert. Ich glaube, ich habe irgendwas. Weißt du, ob sie dich immer noch blockiert hat? Ja, hat sie. Eigentlich sollten wir das nicht hier besprechen. Also nicht auf YouTube. Doch, das ist das Thoughtful Lagerfeuer-Vibe, weißt du? Das ist hier. Wir sind Setzen uns ans Lagerfeuer, singen das Das Lagerfeuerlied. Lagerfeuerlied. Das Das sollten wir- Lagerfeuer Jetzt sollten wir eine kleine Talkrunde machen. Eine kleine Mini-Menschcast. Also, armes Feli. Handy, das nur noch 26% hat. Nein, okay. Feli, Ja. dein Lieblings-Video. Es gibt eine sehr große Auswahl. Ich musste als erstes an die Listhymne denken, aber wenn ich beim zweiten Mal dran denke, dann fällt mir halt auf, dass ich das selbst gemacht habe. Deswegen passt das nicht. Das soll jetzt nicht arrogant kommen, aber die Listhymne war ein Ohrwurm, okay? Die war wundervoll. Und gut, selbstgeschriebene Texte bleiben einem selbst dann halt auch länger im Gedächtnis, wahrscheinlich deswegen. Ich habe das ja selbst geschrieben. Das Lieblingsvideo von Liz war, glaube ich, echt ihr allererstes für mich. Also das, was auch richtig beliebt ist auf unserem Kanal. Das Hallo, ich bin neu Video, das war sehr cute und das war auch sehr beliebt bei den Zuschauern generell. Deswegen kann ich es schon gut nachvollziehen. Okay, warte, gib mal her. Kevin, dein Lieblings-Liz-Video?
Das auch, ich bin neu, glaube ich. Oder so. Der hat sich halt vorgestellt und das war charmant. Das war sehr charmant und sehr sie. Das war sehr schön. Also ich glaube, mein Lieblingsdiss... Willst du die Kamera wieder nehmen? Ja, kann ich machen. Ich will nur kurz Kevin elegant filmen. Ich habe mein Lieblingsdiss-Video war das mit dem, wie ich meine Liebe zur Musik entdeckt habe. Das Muffin-Back-Video war ganz okay. Also alle ihre Videos hatten halt einen sehr hohen Anspruch, deswegen ist es schwer so zu sagen, das war okay, das ist gut. Das war halt alles okay so. Ja. Ja, ich denke, ganz auf allem, dass jedes von den Videos relativ cool war. Man könnte sagen, einfach weil es bei uns intern so einen großen Hype gab, dass, wie man die Geschwindigkeit eines Viertelspinners Video ausrechnet, war Nee. vergleichsweise Das ein hab ich ganz bisschen, bewusst nicht genannt. war vergleichsweise ein bisschen enttäuschend. Ah, gut. Einfach weil der Hype so groß war. Ich sag nur den Fidget Spinner. Ich dachte, nein, der Hype war so groß, weil sie das so am ersten Video schon angekündigt hat oder so, oder nach ihrem ersten Video Ja. privat. Ja, also ich dachte, es wäre viel komplizierter. Ja, und der Hype war so hoch und ich dachte so, okay, es kommt ein 10 Minuten Game Theory Video. Leute, so rechnet ihr mit Erdkrümmung und Gravitation in dieser Geschwindigkeit aus und dann war es einfach so langweilig. Also, so das Video war wieder okay, man kann nichts gegen das Video sagen so. Aber der Maßstab war sehr niedrig, kann man sagen. Also, weil der Hype war sehr hoch. Ja, und oh Gott, man sieht dich richtig wenig. Ich weiß nicht, ob es an der Bildschirmhelligkeit liegt oder ob das dann auch so ist. Okay. Penny, Statement zu List, das Ausschreiben des Deklaratives. Wie gesagt, also ich habe ja gerade erklärt, weshalb. Und ich finde es halt gar nicht verwerflich, weil ich hatte auch schon eine Phase und das kommt immer mal wieder, wo ich einfach, man kann es kreative Blockade nennen, man kann es einfach keinen Bock nennen. Es ist immer irgendwas in diese Richtung. Passt immer. Ich kenne das halt, wenn man keinen Bock hat, Videos hochzuladen eine Zeit lang und aus irgendwelchen Gründen es nicht will. Also ich kann das schon nachvollziehen, deswegen, was soll ich dazu aber weiter sagen, außer, ja gut, ist akzeptiert, ist halt so. Ich meine, ist nicht so, dass der Kontakt mit ihr jetzt abgebrochen ist, nur weil sie keine Videos mehr hochlädt. Also sie hat mir auf Twitter blockiert. Du wiederholst dich. Ja. Du musst jetzt nicht irgendwelche persönlichen Angelegenheiten im Video erwähnen. Hey, es ist doch keine persönliche Angelegenheit. Es ist alles öffentliches Social Media. Ja, aber ich glaube nicht, dass es jetzt irgendjemandem aufgefallen wäre, wenn du es nicht gesagt hättest. Ach, wie auch immer. Ich finde es witzig. Kevin, Statements zu Liz Ausstieg aus dem Kanal. Vorläufigem, zeitteiligem Ausstieg. Endgültigen oder weißt du das schon? Wie auch immer. Ich finde das cool. Das ist ganz schön keine Ahnung. dunkel. Okay, also So, eigentlich das sind wir juckt glücklich. mich Also ja nicht. endlich ist sie jetzt weg, Leute, jetzt können wir es ja sagen. Nein, hat uns schon lange gestört. Hoffentlich sieht sie dieses Video nicht. nein, also. So, schade. Es ist übrigens lustig, dass sie gerade die ganze Zeit nebenbei Ich weiß was nicht so. retweetet und ich die Benachrichtigung vom Handy kriege. Ist schon so ein bisschen schade, aber ja. Ja. Schade, das ist echt ein bisschen. Mein Statement ist so ein bisschen. Ja, das ist halt schade. Sie hat halt so Videos gemacht. Gut waren. Ehrlich gesagt warte ich nur ein bisschen drauf, dass in 3-4 Wochen wir so mitkriegen, oh, das hat ihren eigenen Kanal angefangen, weil ohne uns startet sie jetzt richtig durch. 1 Monat Abonnenten. Ja, wirklich so, ohne uns wird das ja auch komplett durchstarten, glaube ich. Hoffentlich macht sie das nicht, Das glaube ich sondern nicht. wenn sie wieder Videos macht, kommt sie hoffentlich Also zurück ehrlich zu uns. gesagt, ich weiß, dass sie es nicht machen wird. Also ich sage, Liz, wenn du jemals wieder auch nur ein Video an Contest hast, lass bei uns hoch, bitte. Wir brauchen den Contest, wir brauchen die Klicks. Und da hat die jetzt gesehen, worum es bei uns eigentlich geht, worauf wir Wert legen. Bitteschön. Nur darauf. Daumen hoch dafür. Ich hoffe, ich muss nicht das Sarkasmus-Schild erwähnen. Ja. Wer hat noch was Tolles zu sagen? Mir sind die Moderationspunkte ausgegangen. Alter, wir nehmen schon 9 Minuten auf. Ja, das wird das genaue 10 Minuten Video, damit wir Okay, geil wir Werbung können machen Werbung können. schalten, wenn wir uns sehen würden. Wieso, okay Leute, wir talken, wir machen es jetzt wie in den Let's Plays damals. Wir talken im Video. Wie nennen wir das Video? Okay. Warte, wie hatten wir denn mal das Video genannt, als Lilly ausgetreten war? Das ist einfach genau das wieder so nennen, nur mit Liz anstatt Lilly. Nein, ich würde es gerne irgendwas mit Lagerfeuer-Talk nennen, so. Ja, kannst du ja so einen Strich machen und das dahinter schreiben. So. Lagerfeuer-Talk. Lütschenknubbel ist weg. Wir setzen uns ans Lagerfeuer, singen das Lagerfeuer. Kevin, wie willst du das Video nennen? Ja. RFIUIR-Lied. Stimmt schon.
Und dieses Video schon menschlichen abstoßen. Okay, wir nennen das Video Lagerfeuer-Talk. Knubbel hat sich verknubbelt. Okay, das nehmen wir jetzt. Es hat sich ausgeknubbelt. Das ist aber irgendwie cute. Lagerfeuertalk, Doppelpunkt, es hat sich ausgeknuddelt. Oder musst du ausgeknuddelt? Nein, ausgeknubbelt. Wer ist der Knubbel? Ah ja, stimmt ja. Aber ausgeknuddelt wäre auch süß. Das würde sich so anhören, als ob wir immer so geknuddelt hätten, so als Freunde. Was dir so oft vorkam. Nein, das ist ein Wortspiel, weil es klingt wie ausgeknuddelt, aber es ist ausgeknubbelt. Ich weiß. Ich habe ihn eigentlich nur gerade versprochen und habe dann gemerkt, dass der Titel dann voll kitschig wäre. Nimm lieber geknubbelt. Das ist Warte besser. mal, wo ist das gerade? Das ist doch 1A Quality Content hier. Aber solche Videos machen doch Menschen mal aus, oder? Es ist ein bisschen wie auf dem Je-Kanal, wenn ich jetzt einen Vergleich suchen würde. Ich glaube, Menschen haben mittlerweile einen eigenen Charakter entwickelt. Das ist nicht mehr ein Je-Kanal-Abklatsch. Ich finde, wir haben mittlerweile... Es ist auch kein Abklatsch von irgendwas. Am Anfang waren wir super Je-Kanal-mäßig, aber wir haben uns mittlerweile einen eigenen Charakter entwickelt, würde ich sagen. Ich habe nur gesagt, wenn ich einen Vergleich finden müsste. Es ist halt eigentlich, also wenn ich jetzt den Kanal sehe, würde mir nicht direkt irgendwas einfallen, dem das ähnlich ist. Eben, ich würde sagen, wir haben mittlerweile unseren eigenen Charakter entwickelt. Ich muss mich korrigieren. Mein Lieblingsvideo von das mit Abstand, ich fand das war das Beste, war ein Abend mit Mensch TV das POV, aber es hat leider runtergenommen. Ja, aber es war schön. so, das stimmt, so das war gutes sehr, Video. sehr, sehr, sehr schön. Dein Cut ist schon geil, aber ich muss ehrlich gesagt sagen, ganz objektiv, ich fand das Cut noch ein bisschen besser. Sie steckt mich nach der Aufnahme dafür, dass ich das sage. Nö. Warum Lilly gegangen ist. Kein Clickbait. So, ich will jetzt raus und schon mal was zu trinken. Ja, ich würde sagen, das Video ist auch zu Ende. Haben wir die 10 Minuten vorher? Nö, mir Haben egal. wir, doch haben wir. Wir haben gar nicht 12 Minuten. Ich Cool. mach genau bei 12 Minuten aus und so lange halte ich es jetzt noch so richtig schön. Tschüss. Leute, 1er Video.